Ostern von Richard Zotzmann. Nun zeigen sich am dürren Holz schon grüne, zarte Blätterteilchen. Die Hecke schwillt in Knospen stolz und freundlich lugt das erste Veilchen mit Kinderaugen blau und rein, verwundert in die Welt hinein. Lobjubelnd tropft der Lerche Lied herab aus morgenfrühem Äther. Und wär es sie nicht dies verriet, gäb's tausend andere Verräter, zu melden, dass die Osterzeit der traumbefangenen Erde meid. O Menschenbrust, nun öffne auch das Tor den duftgeschwellten Winden, dass ich im heiligen Feierhauch Vertrauen und Hoffnung wiederfinden, dass Osterlust dein Herz durchzieht im Glockenklang, im Vogellied.